Hallo und herzlich willkommen zu Episode 12 von Auf der Suche. Heute wieder mit meinem Bruder Christian unterwegs. Und zwar östlich von Magdeburg. Gibt es nämlich ein paar ziemlich schöne Orte zu entdecken. Und anfangen tun wir beim Hünenbett in Gerden. Leider hier inmitten von landwirtschaftlichen Betrieben, Koppeln etc. Schilder, die wieder vollkommen sinnlos platziert sind, aber schön ist es trotzdem. Und es ist, glaube ich, das einzige Hünenbett dieser Art, das hier existiert. Das sogenannte Hünenbett von Gerden wurde wohl vor etwa 5800 Jahren geschaffen und ist das letzte nahezu vollständig erhaltene kammerlose Hünenbett in Sachsen-Anhalt. Diese Steinstruktur wurde erstmals erwähnt bei Beckmann im Jahre 1710. Er schreibt hier sinngemäß: Insonderheit aber ist ein solches sehr merkwürdiges Monument bei dem Dorfe Gerden, so zwar nicht anhaltisch, sondern magdeburgisch, jedoch an Anhalt angrenzend und nicht viel über eine Meile von Zerbst gelegen anzutreffen, welches in die Länge angelegt und ungefähr aus 62 großen starken Steinen besteht. Wie dann auch noch zwei, eines von gleicher Größe, das andere etwas kleiner, bei Hohenzias im Magdeburgischen nahe an der Straße zu sehen sind und das bestätigen, was Crantius und andere, auch Herr Arnkiel, anmerken, dass die Alten solche Monumente an die Wege zu setzen pflegten. Genauer beschrieben wurde dieser Ort dann von Joachim Gottwald Abel, der zwischen 1755 und 1806 Pastor im nahen Möckern war. Dieser Abel ist übrigens der jüngste Sohn von Caspar Abel, dessen Schriften ich hier gelegentlich erwähnt habe. Von seinem Manuskript konnte ich allerdings keine Auszüge finden. Ursprünglich sollen 6 Monumente in der Umgebung von Gerden gestanden haben, wovon zu Abels Zeiten noch 3 übrig waren. Das Hünenbett ist etwas über 50 Meter lang und etwa 6 Meter breit. Diese Skizze habe ich nach Entwürfen von Herms erstellt, der diesen Ort in den 1920er Jahren untersucht hat. Er spricht davon, dass die Anlage als Rechteck angelegt ist, statt wie üblicherweise trapezförmig. Ursprünglich 62 Steine, jetzt sollen es wohl nur noch 58 sein. Zähle ich jetzt aber nach, denn als ich mir das Ganze mal auf Google Earth angeschaut habe, bin ich auf 60 Steine gekommen. Ich werde es jetzt hier mal direkt vor Ort nachprüfen. Und wir werden das Ganze mal noch vermessen. Ich zähle 61 statt 58 Steine, was möglicherweise darauf zurückzuführen ist, dass größere Steine in mehrere kleinere zerbrochen sind. Durch unsere eigenen Messungen konnten wir auch eine leichte Trapezform der Anlage feststellen. Das hier vorhandene Schild, das wieder mal ganz großartig platziert ist, macht höchstwahrscheinlich auch noch falsche Angaben, denn es hat hier wohl keine steinerne Abdeckung gegeben. Man geht davon aus, dass diese Art von Steinsetzungen der Vorläufer von Anlagen mit großen Decksteinen war. Bei Ausgrabungen, die hier durchgeführt wurden, konnten Keramiken der Kugelamphorenkultur geborgen werden. Insgesamt macht es übrigens den Eindruck, als wäre diese alte Epoche der Menschheitsgeschichte relativ gewaltfrei gewesen. Zum einen finden sich selten Spuren von Gewalteinwirkungen an den geborgenen menschlichen Skeletten, noch werden typische Angriffswaffen als Grabbeigabe gefunden. Jagd auf Tiere gab es, aber Menschen untereinander schienen eher friedlich zusammengelebt zu haben. Die Achse, die durch diese Steinsetzung führt, zeigt von Südost nach Nordwest. Um genau zu sein, ca. von 158 Grad Südost nach 322 Grad Nordwest. Und zeigt damit ziemlich genau in Richtung Großsteingrab Körbelitz, das wir uns heute auch noch anschauen. Aber vorher führt uns der Weg ins nahe Lüdnitz. Für euch geht es jetzt weiter in Lüdnitz beim Großsteingrab. Zumindest das, was davon übrig ist. Bis gleich. Wir sind jetzt unterwegs und versuchen das Großsteingrab Lüdnitz zu finden. Das ist allerdings ein Stück. Wir haben es gefunden. Das Hünengrab von Lüdnitz. Ist auch nicht mehr im besten Zustand, aber schön gelegen. Und da hinten scheint uns die Sonne entgegen. Passt also. Etwas südlich von Lüdnitz finden wir diese Megalithanlage auf einem Feld. Es handelt sich um ein Ganggrab, welches von einem Hünenbett umgeben war. Errichtet wurde sie wohl vor 4800 bis 5500 Jahren. Vom ostwestlich orientierten Hünenbett sind nur noch wenige Steine erhalten.
Die Kammer ist ebenfalls ostwestlich orientiert und soll von 4 Decksteinen abgedeckt gewesen sein, von denen heute möglicherweise noch einer vorzufinden ist. Dieser liegt in der Kammer und ist zerbrochen. Auch diese Skizze habe ich nach Vorlage von Herms erstellt, der hier im Jahr 1928 mit Engels Grabungen durchgeführt hat. So dürfte sich dieser die ursprüngliche Anlage vorgestellt haben, denn bereits zu seiner Zeit war sie in einem ähnlichen Zustand wie heute. Das ist ja heute schon die zweite Runde, die wir hier machen. Könnte also sein, dass das mal ein bisschen hin und her springt von den Aufnahmen. Krischi macht da hinten schon wieder fleißig eine Skizze. Nicht großartig. Es konnten Keramikscherben von unterschiedlichen Kulturen, Feuersteinartefakte und Brandstellen nahe der Wandsteine entdeckt werden. Auch eine Tasse der Walter Nienburger Bernburger Kultur wurde gefunden. Diese ist heute wohl verschollen. Sie wurde nicht innerhalb der Kammer, sondern nur innerhalb des Hünenbettes gefunden, könnte also erst später hierher gelangt sein. Anscheinend wurden keine Knochen gefunden, zumindest gibt es dazu keine Angaben. Auch diese Anlage zeigt heute ein etwas anderes Bild. Hier eine Skizze dazu, die mein Bruder angefertigt hat. Ob der zerbrochene Stein in der Kammer tatsächlich ein Deckstein war, ist schwer einzuschätzen. Deckstein, ob das hier vorne mal einer war, der zerbrochen ist, kann man wahrscheinlich schwer sagen, aber so unglaublich viele kleine Steine. Wer weiß, ob das vielleicht mal irgendwie zusammenhängend war und auseinandergebrochen wurde oder ist. Aber liegen überall noch eine Menge Steine rum. So, wir sehen uns gleich in Körbelitz. Hier gibt es nämlich auch ein wunderschönes Großsteingrab. Bis gleich. Auf dem Weg zu unserer Steinzeitrunde sind wir übrigens noch an einem alten Rittergut in Nuta vorbeigekommen. Schaut euch mal dieses Prachtstück an, das hier so langsam verfällt. Es wurde Ende des 19. Jahrhunderts erbaut und gehört oder gehörte wohl zu einer Adelsfamilie mit dem Namen von Kalitsch. In der Videobeschreibung habe ich euch eine Website verlinkt, wo ihr euch wunderschöne Bilder vom Inneren anschauen könnt. Das Großsteingrab Körbelitz. Ich hatte es ja schon mal gesagt, dass ich hier mal vorbeischauen will. Heute ist es soweit. In der Folge über den Heringsberg bei Grimschleben habe ich es bereits angekündigt und heute ist es soweit. Das Großsteingrab Körbelitz steht auf dem Programm. Denn vom Heringsberg genau nördlich, beziehungsweise mit einer minimalen Abweichung, befindet sich in etwas über 38 Kilometer Entfernung dieses Monument. Es wird der Trichterbecherkultur zugeschrieben und wurde wohl, wie auch die Anlage in Lüdnitz, vor 4800 bis 5500 Jahren geschaffen. Auch hier wird von mindestens 3 Anlagen berichtet, von denen heutzutage nur noch diese eine übrig ist. Die beiden anderen wurden im späten 18. oder frühen 19. Jahrhundert zerstört. Auch diese Anlage sollte zu Beginn des 20. Jahrhunderts als Kriegerdenkmal umfunktioniert werden, was glücklicherweise verhindert werden konnte. Inzwischen ziert das Monument das Ortswappen von Körbelitz. Die Länge der Kammer beträgt 2 Meter und sie ist 1,80 Meter hoch. Archäologische Ausgrabungen haben hier bisher nicht stattgefunden. Der östliche Teil der Anlage ist zerstört, daher lässt sich ein genauer Typ nicht mehr bestimmen. Von einer der beiden zerstörten Anlagen wird von Joachim Abel berichtet, sie wäre ein ostwestlich ausgerichtetes Hünenbett gewesen, an dessen östlichen Ende noch 14 Steine standen. Die zweite zerstörte Anlage soll ebenfalls ein ostwestlich orientiertes Hünenbett gewesen sein, welches zum damaligen Zeitpunkt aus 58 Steinen bestanden haben soll. Im östlichen Teil soll sich eine Kammer befunden haben. Auch ein Stein an der nahen Poolmühle wird von Abel beschrieben. Er soll eine ovale Form, 13 Meter Umfang
2,40 Meter Breite und 6 Meter Höhe besessen haben. Der muss beeindruckend gewesen sein. Leider ist er, meines Wissens nach, nicht mehr vorhanden. Ebenso wenig eine Mühle, aber hier ist immer noch ein Hof zu finden. Ich habe mir diese Region auf Google Earth angeschaut und auf der Satellitenaufnahme von 2006 einige interessante Strukturen im Boden entdeckt. Manches davon kann man sicherlich Hochwassern der nahen Elbe zuschreiben, aber dass dadurch solche Muster entstehen, glaube ich eher nicht. Diese Region hat offenbar eine sehr lebhafte Vergangenheit. Wer weiß, ob hier vielleicht eine Siedlung gestanden hat, innerhalb derer der gewaltige Menhir von 6 Meter Höhe stand. Der soll übrigens viele Vertiefungen gehabt haben, die in der Folklore als Handabdrücke von Riesen gedeutet wurden. Von hier aus, einige Kilometer nach Westen, bin ich auf weitere sehr interessante Strukturen im Boden gestoßen. Diese gleichmäßigen Linien sind über verschiedene Jahre sichtbar. Dass diese Linien wie mit dem Lineal gezogen aussehen, finde ich erstaunlich. Zurück nach Körbelitz. Und ob das hier sowas tatsächlich Näpfchen sind, die irgendeine Bedeutung haben, könnte sein. Ja auch. Auf dem Deckstein der übrig gebliebenen Anlage sind einige Schälchen und eine interessante Felsritzung zu finden. Chrissy macht gerade mal eine Skizze davon. Einfach mal gucken können, wie es zusammensteht. Erpauscht. Hier so. Sieht man diese Felsritzung. Die Ritzung zeigt möglicherweise das Zeichen von Otto dem Großen, der ab 962 römisch-deutscher Kaiser war. Er gründete 968 das Erzbistum Magdeburg, hat die Stadt zeitlebens wohl 23 Mal besucht und damit einen starken Bezug zu dieser Region. Diese Interpretation ist also durchaus möglich. Hier eine Skizze seines Symbols. Ich frage mich aber, ob hier möglicherweise eine bestehende ältere Ritzung so angepasst wurde, dass sie dem Symbol von Otto dem Großen ähnelt, oder ob diese Ähnlichkeit vielleicht sogar nur zufällig besteht. Einige Teile dieser Petroglyphe erinnern mich an die Symbolik, wie sie von Schamanen in Sibirien verwendet wurde bzw. wird. Hier die Darstellung eines Schamanen auf einer Trommel der Keten, ein indigenes Volk im Norden Russlands. Die in Vogelbildern endenden Linien, die der Gestalt aus dem Kopf ragen, stellen wohl die Gedanken bzw. Fernwahrnehmungen des Schamanen dar. Diese Darstellung zeigt einen Tanzenden mit Hörnern und ist eine bronzezeitliche Felszeichnung von der Oka, nordwestlich von Irkutsk. Eine gewisse Ähnlichkeit zur Felsritzung auf dem Deckstein besteht hier meiner Meinung nach durchaus. Insbesondere die Strahlen, die der Figur aus dem Kopf schießen. Die Anlage zeigt in Richtung 300 Grad Nordwest. Natürlich musste ich mir auch diese Region auf einer Karte anschauen und ein paar Linien ziehen. Dabei sind mir ein paar interessante Verbindungen aufgefallen. Die Strecke Hünenbett-Gerden Großsteingrab-Lüdnitz beträgt 11,6 Kilometer. Die Strecke vom Großsteingrab Lüdnitz zum Großsteingrab Körbelitz beträgt etwa 11,6 Kilometer. Ziehe ich eine Linie vom Großsteingrab Körbelitz zum Großsteingrab Friedensau, beträgt auch diese Strecke etwa 11,6 Kilometer. So, für uns geht es jetzt weiter nach Friedensau. Da steht nämlich auch noch so ein Überrest von einem Großsteingrab. Und in der Zeit lasse ich hier meinen Zeitraffer schießen. Das Großsteingrab Friedensau. Leider sehr zerstört. Aber ein paar ganz schöne Brocken liegen hier noch rum. Alles, was hier irgendwie an Decksteinen vorhanden war, ist wahrscheinlich inzwischen entweder kaputt oder weggeschafft worden als Baumaterial.
Etwas nördlich der Ortschaft Friedensau finden wir die Überreste einer stark zerstörten Anlage. Die Kammer war vermutlich von einem 40 Meter langen Hünenbett umgeben. Davon sind noch viele Steine vorhanden, diese liegen aber mehr oder weniger wild verstreut und lassen keine klare Form erkennen. Laut Informationen, die ich zu diesem Ort gefunden habe, sollen wohl noch 4 Decksteine erkannt werden können, auch wenn diese nicht mehr an ihrem ursprünglichen Platz liegen. Insgesamt liegen hier um die 50 größere Steine. Vermeintliche Decksteine waren vor Ort nicht zu erkennen. Die Überreste des Monuments werden ebenfalls auf ein Alter von 4800 bis 5500 Jahren geschätzt. Archäologische Ausgrabungen hat es hier wohl bisher nicht gegeben. Hier sieht man, wie man sich diese Anlage vorstellt. Das hat meiner Meinung nach nichts mit dem zu tun, was sich vor Ort zeigt. Es wirkt eher, als wären hier willkürlich Steine abgeladen worden. Wir werden das Ganze jetzt mal vermessen. Erstmal Steine zählen, vermessen, denn dazu gibt es bisher wohl keine Angaben. Das ist aber jetzt enorm. Wir haben die Anlage vermessen und Christian hat die passende Skizze angefertigt. Die Anhäufung von Steinen ist etwa 13 Meter lang und 11 Meter breit. Das hier sieht auch irgendwie aus, als wäre das mal was gewesen. Eine Art von Ritzung. Kann natürlich auch zufällig entstanden sein hier im Stein. So, mein Bruder hat noch eine Skizze angefertigt. Alles ist vermessen. Gerade noch eine ziemlich interessante Begegnung gehabt hier von jemandem, der hier gerade unterwegs war und der mir noch ein paar spannende Informationen gegeben hat. Wir schauen uns jetzt die Heimchensteine an und den Opferstein. Bis gleich. Hier noch mal kurz angehalten. Das da hinten ist wohl der Ireneberg, künstlich erschaffen. Und hier unten drunter soll wohl auch noch was existieren. Ich werde mal kurz hochstiefeln. Herrlichstes Wetter heute hier. Traumhaft. Hier wird auch gut was drunter liegen, schätze ich mal. Kleines süßes Bächlein da unten. Naja, weiter zu den Heimchensteinen. So, jetzt noch ein bisschen Fußmarsch. Das wollten wir dem Auto jetzt doch nicht weiter eintun. Gucken, tendenziell müssten die irgendwo hier in der Nähe sein. Die Heimchensteine. Müssten auch 2 recht große Brocken sein, wenn ich das sehe. Beziehungsweise ein großer, der irgendwie zerbrochen ist. Müsste also eindeutig sein. Die Heimchensteine, wir haben sie gefunden. Mitten hier in so einem kleinen Waldstück. Liegt einfach ein riesiger Brocken. Lala. Ja, schon beeindruckend. Etwa 8 Kilometer entfernt, bei Glienicke, finden wir noch die sogenannten Heimchensteine. Es handelt sich dabei um einen großen Findling, der wohl mit den Eismassen der letzten Kaltzeit hierher transportiert worden sein soll und schon vor langer Zeit in 2 Teile gebrochen ist. Bis 1865 soll hier noch eine Steinplatte auf den beiden Felsen gelegen haben.
Archäologische Untersuchungen haben eine bronzene Speerspitze, die Schneide eines Pfluges und einen Steinhammer zutage gefördert. Das deutet auf eine Nutzung in verschiedenen Epochen hin. Die Spalte im Fels zeigt interessanterweise in Richtung 300 Grad Nordwest. Ob diese Spalte künstlich geschaffen oder zumindest erweitert wurde, ist nicht bekannt. Aber es ist mal wieder einer dieser Orte, bei der die Achse 300 Grad Nordwest, 120 Grad Südost auftaucht. Zu den Plätzen, die diese Ausrichtung haben und die ich selbst besucht habe, gehören das Großsteingrab Kürbelitz, der Fuchsberg bei Weddegast, der Bierberg bei Gerbitz, der Teufelskeller bei Drosa, der Heidenberg in Schortewitz und die hier erwähnten Heimchensteine Glienicke. Immer wieder taucht die Achse 300 Grad Nordwest, 120 Grad Südost auf. Was es genau damit auf sich hat, kann ich noch nicht sagen. Diese Achse hat erstmal keinen eindeutigen Bezug zu den Sonnenwenden oder der Tag- und Nachtgleiche. Hier mal eine Grafik, wo ich die Achsen für diese Tage in unserer Zeit eingezeichnet habe. Umso mehr man in der Geschichte zurückgeht, umso stärker verschieben sich diese Achsen, da sich wohl die Neigung der sogenannten Ekliptik der Erde über die Zeit geändert hat. Als Ekliptik bezeichnet man die scheinbare Bahn der Sonne am Himmel, die durch die Erddrehung entsteht. Diese Verschiebung ist allerdings gering. Ich hatte ein Beispiel gefunden, wo davon gesprochen wird, dass die Neigung der Ekliptik vor 3500 Jahren um 0,5 Grad verschoben war. Das würde bedeuten, dass sich die scheinbare Bahn der Sonne nur sehr minimal geändert hat und mit Sicherheit keine 12 Grad oder mehr Unterschied zu heute beträgt. Einen knappen Kilometer südöstlich von hier findet man noch den sogenannten Opferstein. So, der Opferstein liegt hier im Wald, ist ein bisschen über 3 Meter lang und ein bisschen über 2 Meter breit. Und hier gibt es ein paar ganz spannende Aushöhlungen. Hier. Kann sein, dass es daher rührt, dass man den Stein mal da sprengen wollte an dieser Stelle. Aber soll wohl, zumindest so den Legenden zufolge, mal irgendeine wichtige Stätte gewesen sein, die wohl auch besucht wurde. Ob hier jetzt allerdings mal irgendwas gefunden wurde, weiß ich nicht. Dieser Stein wurde mit 4 10 cm langen Vertiefungen versehen. Möglicherweise wurde hier versucht, den Stein zu sprengen. Die sichtbare Größe des Steins beträgt 3,80 Meter x 2,50 Meter. Als ich die Region noch etwas über Google Earth angeschaut habe, ist mir im nahen Klein Lübars eine interessante Struktur im Boden aufgefallen. Sie ist über verschiedene Jahre mal mehr, mal weniger sichtbar, aber immer deutlich erkennbar. Hier nochmal etwas größer. So viel zur heutigen Folge. Gebt einen Daumen nach oben, wenn euch das Video gefallen hat. Abonniert den Kanal, wenn ihr in Zukunft nichts verpassen wollt. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ich freue mich drauf. Bis dahin, macht's gut.